Make sure you're looking pretty good for the camera Got your nails manicured in your hair, cook you Alter, ist meine Maus und Windigkeit hoch Steckt mich am Schnockelein-Ei Alter, ist das laut Was kauf ich hier? Meine Maus und Windigkeit ist viel zu hoch Meine Maus und Windigkeit ist viel zu hoch Ey Alter, ist das viel zu laut hier, ey Oh, halt doch meine Fresse Man, ich krieg halt Geld Zwölf Sekunden später Ja, Geld Oh man, vergisst euch doch mal, ey Ich krieg mir sicher Schneeball Ich werde ehrlich sein Mann, ich geh doch schon Alter Ja, als auch du in Kirch's Mann, ich hab extra geölte, ey Alter, die dünne Snitch, Alter Ich fress noch nen Tower-Hitte, ey Wenn ich sterbe Weh' nicht tot Wenn ich sterbe Naja, ich glaub ich auch im Boden stehen Naja, ich glaub ich auch im Boden stehen, bist du Sorry, jetzt komm ich und versuch ihn anzuschieben Äh Geil Ich wär' auch so geil tanzen Nein Er ist gestunt Und Äh Nein Das hat er ominös gefand Ich will gestorben Alles nur wegen Alex, denn er heißt nicht Torb. Nein, Alter. Die ist so ein komisches Ding neben seiner Lifestyle-Waffe, dass ich mich nicht verstehe. Neben meiner Lifestyle-Waffe? Nee, das kämpft mit seinem Schwert. Denn er ist kein Pferd. Alter. Oh mein Gott, sie haben mich gesehen. Alter. Alter, warum du eine Scheiße sagst, aber nicht meine Reiko oder so? Doch, ich muss hier stehen. Ich muss jetzt hier stehen. Er reimt stehen auf stehen. Alter, das ist krass, Alter. Irgendwie nimmt es eine Scheiße gegen Arten. Er reimt einfach stehen auf stehen. Ich muss mich nicht bewegen. Doch er steht nicht allein im Regen. Denn wir kommen gegen ihm unser Segen. 1 Moll. Tint. Macht da irgendwo seinen Schleim. Jetzt komm ich und geb meinem Rhyme. Richtig Float, der Typ ist tot. Ich lebe noch. Denn ich bin... Sollte hab ich den Kinn gekriegt. Äh, öh, ich bin Arne. Da vorne ist ein Heal. Das bedeutet mir viel. Alter. Ich hab keinen Bock mehr. Nicht immer ich. Noll. Und was? Was war das denn für ein Flash? Ich wollte mich nicht killen. Die Leblanc ist eine dumme Huche. Ich steh auf und sage, ey, Spure. Ich hab jemanden meinen Ball in die Fresse gehauen. Und der hat jetzt nicht mehr seinen Zaun. Hä? Hä? Mach mir doch mal überhaupt keinen Sinn. Äh, Zehn statt seinen Schleim gesetzt. Das hat mich... Oh Mann. Du bist echt schlechter Arne. Echt komisch. Ja. Das war der krasseste Rhyme bisher. Hä? Einfach nur ein gepflegtes. Alles Rhymes sind die besten. Und nicht die schlechtesten. Oh, Alter. Du kannst doch nicht besten aufs schlechtesten rein. Kannst du mich verarschen Arne? Ich hab alle fett rasiert. Denn sowas ist halt passiert. Alex verhöhnt die Gegner. Er ist kein Gesegneter. Oh Mann, fick dich Mensch! Wo flasht der denn? Mann, ich würd sch... Scheiße, Mensch. Ich war ja halt im Ahram, Mann. Ich glaub ich... Nee. So Schneeball, Arne. Wo ist er? Ich hab kein... Oh, warum nicht? Eigentlich Equiped. Equiped? Alter Arne, den Englisch macht mich völlig. Equiped. Oh, okay, okay, okay. Nicht Arne! Boah! Ich klinge wie Blitzcrank. Jetzt ist Tom. Denn er frisst immer zu viel Kohls. Komm mal, Alex. Ich brauche ein Heal für Mana. Nein, er klaut mir den Heal. So ein Hurensohn! Gigi. Ich klinge wie vor, ich hab本. Tschüss. Bis zum nächsten Mal.